ist der Wahnsinn hier. Guck mal da hinten rein. Hey Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ich habe mal wieder vergessen, das Intro aufzunehmen, das holen wir jetzt aber gerade mal nach. Wir sind immer noch im Südosten Taiwans, ziehen gerade unsere wasserfesten Klamotten an und erkunden einen neuen Bach. Los geht's! Zur Info, wie schon in den vorherigen Videos von der Wildcard-Serie, wir befinden uns gerade in der Trockenzeit, was es uns ermöglicht, dort auch bei klarem Wasser und einem relativ niedrigen Wasserstand euch ein paar schöne Bilder einzufangen und zu dokumentieren. Das ist der Wahnsinn hier. Guck mal da hinten rein. Heftig, oder? Hier, wir müssen aber in die Richtung, glaube ich. Okay. Neues Biotop, neuer Wassertest. Los geht's. Einmal. Die besten Mamas gerade da. Okay. 128 der Leitwert bei 20 Grad. 128 bei. Ich hab mir gerade nicht halt fest. 8,3. Also jetzt muss ich sagen, jetzt ist es mir doch kalt, weil der Schwimmanzug ist nass, weißt du? Oh, der ist kalt. Eigentlich nicht, genau, ja, ganz genau, weil ich wollte gerade sagen, eigentlich schwöre ich ja nie, aber das Ding ist halt komplett nass noch, weißt du, von gestern. Das kühlt jetzt ganz schön aus. Ja. Gut, okay, dann haben wir das. Ja, in diesem Spot hat uns Newt mal eine andere Methode gezeigt, die auch sehr verbreitet und angewandt wird. Und zwar, schnorchelt er kriechend durch den Bach. Also, er legt sich hin und robbt sozusagen durch das 20 bis 30 cm tiefe Wasser, hat damit den Kopf unter Wasser, kann dadurch sehen, wo er halt, hinrobbt, hat aber noch seine Unterwasserkamera dabei und kann dadurch halt in dem Wasser die Fische ausmachen, dokumentieren und auch gucken, wo sich die Fische befinden, sodass eventuelle Fänger dann halt die Spots sehen, wo sie Fische fangen können. Die Methode ist sehr verbreitet neben der Kicking-Methode und geht aber halt nur in der Trockenzeit, wenn das Wasser relativ klar ist, also nicht durch Regenfälle, durch Sedimente im Wasser verunreinigt ist, sodass man halt unter Wasser auch was sieht. Die Methode ist ziemlich anstrengend, wie man da sieht, weil er muss wirklich Zentimeter für Zentimeter vorrobben und halt mit der Unterwasserkamera dokumentieren und das Wasser ist halt auch, ihr seht es ja, relativ niedrig, das sind maximal 20 bis 30 Zentimeter. Also auf jeden Fall höchsten Respekt an Newt, dass er das drauf hat. Und was er da so alles gefunden hat unter Wasser und in dem Bereich, das seht ihr jetzt hier im Laufe des Videos. Das ist auf jeden Fall sehr, sehr spannend. Und diese Methode werde ich auf jeden Fall beim nächsten Mal, wenn wir irgendwo unterwegs sind, auch mal ausprobieren, weil mich die sehr interessiert. Mir war es an dem Tag ehrlich gesagt ein bisschen zu kalt. Ich habe ziemlich gefroren und habe mich dann eher um die Unterwasseraufnahmen in einem etwas tieferen Bereich gekümmert. Aber wie gesagt, beim nächsten Mal werde ich diese Methode auch mal ausprobieren. Hier seht ihr jetzt gleich, wie Newt auch in das etwas tiefere Wasser geht, wo ich dann auch ein paar Unterwasseraufnahmen von seiner Kamera habe. Also sozusagen seine POV-Perspektive. Hier seht ihr sie. Ja, in dem Bereich seht ihr jetzt wieder, das Wasser ist wirklich relativ flach gewesen, deswegen ist das Film noch ein bisschen schwierig gewesen. Aber von der Beschaffung her liegen ziemlich viele Blätter, also ziemlich viel Laubblick drin. Die Steine sind von der guten Patina überzogen, auch von diesen Rotalgen, die wir schon mal in einem der anderen Videos gesehen haben. Vegetation ist an der Böschung auf jeden Fall vorhanden. Was es genau ist, kann ich euch leider nicht sagen. Sieht aus wie eine Gräser- oder Schilfart, was da wächst. Wie gesagt, leider weiß ich nicht genau, was es ist. Ja, wie gesagt, Patina ist vorhanden und auch sehr, sehr viele von diesen Neongrundeln. Da sieht man auch wieder einen Stein, wo wieder die Eier dran sind von den Neretina-Schnecken. Und die Candina pinctungensis schwimmen da in vereinzelten kleinen Grüppchen rum. Aber überwiegend, wie ihr gerade gesehen habt, waren da eher die Grundeln vorhanden. Ja, Newt ist dann ein Stückchen weiter nach oben gegangen in den Bereich, wo es tiefer wird. Da seht ihr schon, also da ist das Wasser ungefähr, sagen wir mal so um die 25 bis 30 cm tief und dann geht es in Richtung des tiefsten Bereichs dieses Spots. Das sieht man jetzt gleich, also da in dem Bereich ist auf jeden Fall nochmal wie eben
ziemlich viel Patina, ziemlich viele Grundeln und ziemlich viel Laub im Wasser. Und dort geht es jetzt runter auf circa, ich denke mal, es werden 1,50 Meter ungefähr gewesen sein an Wassertiefe, was natürlich für Newt auch das Ganze einfacher gemacht hat, um ja dort zu schnorcheln. Er musste nicht mehr robben, er konnte sich im Wasser treiben lassen, konnte ein bisschen filmen. Ja, und da seht ihr halt, ist es relativ tief und ja, von der Fischpopulation sind da eher diese Plankton-Genses vorhanden, also in größeren Schwärmen sogar, wie ihr da seht. Das Wasser ist saumäßig klar gewesen, also wirklich wunderschön. Und ja, ich würde sagen, ich lasse euch jetzt gleich mal mit ein paar schönen Unterwasseraufnahmen, schönen Biotopaufnahmen vom Newt hier mit Musik hinterlegt alleine. Am Ende des Videos, wie auch in allen anderen Wildcard-Videos, seht ihr natürlich nochmal die ganzen Unterwasseraufnahmen uncut, sodass ihr euch noch ein paar Inspirationen holen könnt für euer nächstes Biotop-Aquarium. Aber jetzt seht ihr erstmal so ein paar schöne Zusammenschnitte vom Newt. Da seht ihr zum Beispiel eine schöne Stelle, wo man sieht, dass da Laub auf einer Stelle liegt. Also, wie gesagt, Naturinspiration, Biotopinspiration vom Allerfeinsten, wie ich finde. Genießt es einfach. Ja, nach einer halben, dreiviertel Stunde haben wir Newt dann erstmal aus dem Wasser rausgeholt, weil ihr seht selbst, er ist komplett durchgefroren, am Zittern der Arme. Auf jeden Fall nochmal höchsten Respekt an Newt und vielen, vielen Dank für die richtig geilen Unterwasseraufnahmen, die er uns da beschert hat. Wie gesagt, Newt ist dann erstmal aus dem Wasser raus und ja, Kaohsiung hat dann übernommen und hat weitergemacht mit der Kicking-Methode, wie ihr jetzt hier seht. Und ja, eher gesagt die Lauer-Methode. Er hat nämlich versucht, ja, uns ein paar schöne Fische einzufangen, um euch die mal zu zeigen.
hier wendet Kaohsiung wieder die Kick-Sampling-Methode an, die ihr schon aus den anderen Videos kennt. Da jetzt im Uferbereich und hat auch was gefangen. Und zwar 2 kleinere Pingtung-Genses. Einen ganz kleinen und einen halbwüchsigen, sagen wir mal. Hier seht ihr jetzt nochmal die Candidea Pingtung-Genses im Fotobecken. Es sind sehr, sehr schöne Fische, werden nur leider relativ groß. Seht ihr gleich im Anschluss auch nochmal, wie groß die wirklich werden. Aber ja, sehr, sehr schöne Fische, finde ich. Also gerade mit dem gelben Flossen und mit den gelben Saumen, nice. So, dann ging es weiter mit der Kick-Sampling-Methode und da hat dann Kaohsiung auch einen etwas größeren Vertreter von den Candidea Pingtung-Genses gefangen. Den seht ihr jetzt hier. Da seht ihr jetzt mal, wie groß die eigentlich werden. Das sind so gute 15 cm, was der hier hat. Wir packen ihn gleich nochmal kurz in ein Fotobecken rein, um euch den mal genauer zu zeigen. Das seht ihr jetzt gleich hier. Wie gesagt, den haben wir dann auch gleich wieder rausgelassen, weil der zu groß war für das Fotobecken. Aber nur, dass ihr mal seht, wie die halt ausgefärbt aussehen, beziehungsweise ausgewachsen aussehen. Ich finde echt sehr, sehr schön, oder? Was meint ihr? Schreibt es gerne mal in die Kommentare, würde mich mal interessieren, wie ihr die findet. Wenn die nicht so groß werden würden, wären die eigentlich auch ganz gut fürs Aquarium. Maybe we let him out. Yes. Ein Stückchen weiter flussabwärts war dann Andreas mit den anderen noch am Fangen und die haben auch ein bisschen was im Fotobecken uns zum Zeigen. Und zwar sieht man hier nochmal eine Garnele, den Namen seht ihr gleich eingeblendet, und nochmal 2 Neongründeln, die Namen seht ihr auch nochmal gleich eingeblendet, eingefroren für die bessere Deutung. Sehr, sehr schöne Tiere, eigentlich fast identisch wie vom letzten Spot, wo wir waren. Was halt daran liegt, dass es halt dasselbe Flusssystem ist und eigentlich mehr oder weniger dieselben Tierarten in den Bereichen leben. Newt hat dann auch noch was gefangen, und zwar hier eine ausgewachsene Dornenfuß-Bergwassergarnele, die Aioptis spinipes. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Wie gesagt, diese Garnelenart ist eine Verwandte der Molukken-Fächergarnele, also auch eine Fächergarnelenart und in dem Bereich sehr vertreten, und das ist ein adultes Tier, und hier seht ihr es nochmal eingefroren im Bild. Sehr, sehr schön. Vorher haben wir es in etwas kleiner gesehen und da ausgewachsen. Ja, Jimmy hat dann auch nochmal einen Fang gemacht, und zwar hat er einen Frosch gefangen. Den Namen seht ihr jetzt hier gleich eingeblendet. Ich versuche mal auszusprechen. Boergita ottai heißt der, glaube ich. Ich bin mir nicht ganz sicher. Ich kenne mich mit Fröschen überhaupt nicht aus oder mit Amphibien. Es scheint so eine Art Korallenfinger-Laubfrosch zu sein. Ich weiß es nicht genau. Die Froschexperten gerne mal in die Kommentare schreiben. Also so wie der halt die Scheibe hochklettert, sieht es aus, als hätte er Haftlamellen an den Füßen und könnte damit halt hochklettern. Also ist wahrscheinlich so ein Korallenfinger-Laubfrosch-Art. Ja, Jimmy wollte ihn dann aussetzen. Leider war der Frosch der Meinung, er wohnt jetzt in dem Fotobecken. Hat ein bisschen gedauert, aber irgendwann ist er dann auch wieder aus dem Fotobecken rausgekommen und hat seinen natürlichen Lebensraum weiter bewohnt. Nach anfänglichen Schwierigkeiten, wie man da jetzt sieht. Aber Jimmy hat das dann schon irgendwie hingekriegt. Ja, hier seht ihr jetzt nochmal alle gefangenen Arten aus diesem Biotop. Alle nochmal schön beschriftet und eingefroren für die bessere Deutung. Es sind im Prinzip eigentlich dieselben Arten, die wir auch schon weiter oben in dem Flusssystem gefangen haben, nur dass dort halt keine Süßwassernadeln vorhanden waren und auch keine Aale, also jedenfalls haben wir keine gesehen, aber dieselben Tiere mehr oder weniger als auch im oberen Bereich. Schöne Fächergarnelen, dann die Pingtung-Genses und die schönen blauen Neongrundeln, die mir halt echt super, super gut gefallen. Davon haben wir uns natürlich auch ein paar mitgenommen. Da wird auch mein Biotopbecken mit besetzt auf jeden Fall, weil ich finde, das sind somit die schönsten Grundeln, die da in Taiwan in den Biotopen rumschwimmen. Ja, eigentlich haben wir aber in diesem Biotop nach einer ganz speziellen Garnelenart gesucht, und zwar, vielleicht kennt die der eine oder andere von euch, das ist die Bambo-Garnele. Leider ist diese Garnelenart sehr, sehr schwer zu finden bzw. zu fangen und wie gesagt, extrem selten.
Ja, Kaohsiung hat es noch ein paar Mal versucht, leider ohne Erfolg. Aber der Newt hat, ich glaube eine Woche später war es, im selben Biotop dann nochmal welche fotografieren können. Und jetzt seht ihr nochmal ein paar Fotos davon eingeblendet. Sehr, sehr schönes und seltenes Tier. Also ich habe mich echt geärgert, dass wir da selbst keine gefangen haben und die halt ja live für euch da rausholen konnten. Aber ja, schaut es euch mal an. Ich finde es ein sehr, sehr schönes Tier. Und ich hoffe, dass es beim nächsten Mal, wenn wir irgendwie in Taiwan sind, dass wir es schaffen, dort mal welche ja, zu fangen. So, und ich würde sagen, ihr bekommt jetzt wie in den vorherigen Folgen nochmal uncut in voller Länge und voller Schönheit alle Inspirationen hier von diesem Biotop, ja, mit den Unterwasseraufnahmen und Überwasseraufnahmen eingeblendet, sodass ihr euch eine schöne Inspiration für euer nächstes Biotop-Aquarium geben könnt. Ich wünsche euch viel Spaß damit.
das war jetzt der letzte Spot für heute, beziehungsweise überhaupt der letzte Spot in der Wildnis. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst gerne einen Daumen nach oben da, abonniert den Kanal, drückt auf die Glocke, teilt das Video überall und ja. Ich hab... da ist ein Spinnennetz drin. Oh. War von euch? Nee, ist das nicht drin. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst gerne einen Daumen nach oben da, abonniert den Kanal. Schaut beim nächsten Mal wieder vorbei. In diesem Sinne, macht's gut. Wir gehen jetzt weiter und gehen jetzt erstmal was essen ins Hotel. Und morgen geht's weiter.